Hallo zusammen. Willkommen in Italien. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Ein Fahrer Trent wurde eingerempelt von de la Rose. Trent hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Ein Fahrer Trent wurde angerempelt von Zonta. Schumacher ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Salo kollidiert mit Johnny Herbert. Schumacher ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Sehr gut, jetzt bist du Erster. Du bist jetzt Erster. 20 Runden hast du noch vor dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. an die Box. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter. wurde angerempelt von Herbert. Du bist jetzt Erster. 15 Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Marc Gené fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Michael Schumacher fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden hinter dir. McLaren steht an der Box bereit. Jordan steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Villeneuve fährt an die Box. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Jos Verstappen fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Reifenwärmer runter. Minardi steht an der Box bereit. David Coulthard hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. McLaren steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt an der Box. Benetton steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. 11 Runden hast du noch vor dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Alexander Wurz fährt an die Box. Jean Alesi fährt in die Boxengasse. Wurz fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Salo fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Jean Alesi fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Arrows steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. 10 Runden gibt's noch zu fahren. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. De la Rosa fährt an die Box. BAR steht an der Box bereit. De la Rosa fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Zonta fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ferrari steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Neun Runden hast du noch vor dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Rubens Barrichello fährt an die Box. Runden gibt's noch zu fahren. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren.